Liebe Kinder, schön, dass ihr heute wieder dabei seid und den kleinen König und seinen Freund, den Elefanten, auf dem Weg nach Bethlehem begleitet. Sicher seid ihr schon ganz gespannt, wem die beiden heute begegnen. Wir hören den dritten Teil der Geschichte. Lange Zeit waren die Freunde nun schon unterwegs. Der kleine König, die kleine Prinzessin, der Elefant, das Pferd und das kleine Vögelchen. Eines Abends waren sie müde von der langen Reise. "Lasst uns einen Schlafplatz für die Nacht suchen", schlug der kleine König vor. Der Elefant trompetete zustimmend. Das Pferd wieherte erleichtert. Die Prinzessin gähnte laut und das Vögelchen suchte sogleich zwitschernd nach einer passenden Stelle. Unter einem Baum, an einem Brunnen, fanden sie schließlich einen gemütlichen Platz. Sie rückten dicht zusammen, um einander zu wärmen. Müde und erschöpft schliefen sie ein. Plötzlich spürte der kleine König ein sanftes Stupsen an seinem Rücken. Erschrocken wacht er auf. "Nanu, wer schaut ihn da an mit großen Augen?" Verträumt rieb er sich den Schlaf aus seinen Augen. Tatsächlich, vor ihm stand ein Kamel und sagte zum kleinen König: "Komm mit, ich brauche dich." Neugierig schlich der kleine König hinter dem Kamel her. Sie kamen zu einem prächtigen Haus. Am Eingangstor aber saß ein kleiner Junge mit einer Krone auf dem Kopf. "Auch ein kleiner König, so wie ich", freute sich der kleine König. Doch über die Wangen des zweiten kleinen Königs liefen dicke Tränen und lautes Schluchzen war zu hören. Vorsichtig kniete sich der kleine König vor ihn, berührte sanft seine Schulter und fragte ihn: "Was hast du denn, mein Freund? Warum weinst du so bitterlich?" Da blickte er ihn erstaunt an und begann zu erzählen. "Weißt du, du bist der Erste, der mich Freund nennt. Für alle anderen bin ich immer nur der Schwache und der Kleine. Ich möchte auch so stark und groß sein wie meine Brüder. Sie sind mutig, kämpfen mit Schwertern und haben vor nichts Angst. Aber ich bin klein und habe vor allem Angst. Keiner will etwas mit mir zu tun haben." Mutlos lässt er den Kopf hängen. Da nahm der kleine König ihn bei der Hand und sagte: "Komm mit, willst du unser Freund sein?"
Inzwischen waren auch die kleine Prinzessin, der Elefant, das Pferd und das Vögelchen dazugekommen. Wir haben uns auf den Weg gemacht und folgen dem großen Stern am Himmel. Er zeigt uns die Geburt eines neuen Königs an, einem König der Liebe. Ein König für die Kleinen, Schwachen und Mutlosen. Ein König für dich, mein kleiner König. Glücklich wischte sich der traurige Junge die Tränen aus dem Gesicht und rief: Ja, da komme ich gerne mit. Diesen König will ich unbedingt kennenlernen. Und so machten sich zwei kleine Könige, eine kleine Prinzessin, ein Elefant, ein Pferd und ein Kamel auf den Weg zum König der Welt. Vorne voran flatterte das kleine Vögelchen. Der kleine König aber ließ wieder ein paar seiner Glitzersteine zu Boden fallen. Und das Leuchten des Sternes wurde immer heller und heller. Und die Steine des kleinen Königs glitzerten in seinem Schein.